Hallöchen Leute, willkommen zur 19. Episode von Thimbleweed Park. Ich bin euer gut gelaunter Moderator Dewy und es geht weiter natürlich hier in diesem genialen Adventure von Ron Gilbert. Also sprechen wir doch, oh ne, Gary. Wo war Ron Gilbert? Hier war doch gerade Ron Gilbert. Gary Winnick? Das kann doch nicht sein. Wo ist Ron Gilbert? Wo war Ron Gilbert? Hä? Wo ist Ron Gilbert? Hä? Wo ist Ron Gilbert? Corey? Hier war doch Ron Gilbert gerade. Verstehe ich nicht. Hier war Ron Gilbert, als wir hier waren. I'd love to talk to him, but I'm too shy. What with him being famous and all. Das ist doch mal ganz merkwürdig. Wo ist Ron Gilbert hin? Naja, reden wir mal mit Gary. Vielleicht haben sie sich getauscht. It's a puzzle dependency. Oh, cutting edge computer technology. Schade. Gut, da müssen wir auf jeden Fall erstmal jetzt mal abchecken, wie wir das jetzt hier mal schnell regeln. Ich denke mal, wir müssen jetzt direkt hier wieder zur Hauptstraße, natürlich zur Bank, um zu kontrollieren, natürlich, was mit diesem Scheck passiert ist. Oder was mit dem Scheck los ist. Ich hoffe mal, dass die Tür jetzt offen ist. Ja, jetzt ist die Bank offen. Die Safety First Savings Bank. Safely. Gut, da ist ein Tresor, okay. Oh, hallo. Hello, Safely First Savings. Your money is in our hands. Excuse me, Miss Edmund. What are you doing? It's the key to my uncle's factory. I just need to check things out. Miss Edmund, we take our trusteeship job seriously here. You know the factory is in probate. Is this an obscene phone call? I need to keep them on long enough to trace the call. Versuchen wir es mal. Wir geben ihm mal einfach den Scheck. How can I help you, Miss Edmund? Can you help me with this check stub? Oh yes, this handwriting brings back a flood of memories. Too bad about Mr. Edmund. He was such a wonderful man. Und weiter? Excuse me. I'm sorry. How can I help you? I need a copy of the check that goes with this stub. Yes, I believe I kept all of Mr. Edmund's canceled checks right here. Cancelled? Gecancelt? Aha. Here it is. Thank you. Alles klar, wir haben den eingelöster Scheck, alles klar. Das heißt, wir werden jetzt diesen eingelösten Scheck, würde ich mal so formulieren, kopieren. Aber wir haben hier keine Kohle. Ich hoffe dann zumindest, dass das dann so funktioniert, wie ich mir es jetzt vorstelle, dass wir einfach jetzt natürlich zum Hotel gehen und natürlich diesen Scheck ihm geben und dass er natürlich dieses Testament jetzt eröffnen tut. Aber ich denke mal, wir können rein theoretisch doch auch mit ein paar Charaktere reden. Vielleicht ist jetzt Ron Gilbert wieder am Start. Da ist Ron Gilbert. I'd love to talk to him, but I'm too shy. Schade. What with him being famous and all. Schade drum, sehr schade drum. Aber anscheinend wechseln sie sich die Charaktere. Dann reden wir doch mit Sexy Rigger. Starships in bottles, handmade. Aha. How do you make the starship so small? I use the same tools as jewelry and watch repairers do. They allow me to carefully place each photon torpedo. Can I borrow your jewelry tools? They're up in my room, but I can't even leave this table to get some dinner. Okay, wir sollen ihm was zu futtern bringen, oder was? Can I mind your stand while you get me your tools? You'd need to know a lot about Star Trek to be able to man my booth. Did you know that on Impulse Drive, it would take 400,000 years for the Enterprise to cross the galaxy? Actually, I do. Or that the Galaxy-class Enterprise is 353.5 meters longer than the Constitution-class Enterprise? Richtig. Yes, I know. Well, I'm sure there is a lot more you don't know. So you see, it's perfectly obvious that I can't possibly leave my stand to an ignoramus like you. But if you got me dinner, then maybe I could do something for you. Aha, dann weiß ich doch, was wir vielleicht machen müssen. Gut, das heißt, wir laufen... Was passiert jetzt? Schon wieder eine Zusammenfassung. So viele in letzter Zeit. Ist es Reyes? Was geschieht hier gerade? Ist das ein Blick in die Zukunft? Reyes ist noch da. Nein, Reyes ist nicht mit da. Was ist passiert, Leute? Was ist mit Reyes passiert? Was geschieht hier?
Was ist mit Reyes passiert, Leute? Jetzt bin ich echt vom Häuschen weg. Der war doch hier, am Aussichtspunkt. Wo ist er nur hin? Mein guter Reyes. Komisch. Sehr kurios, Leute. Das ist sehr kurios. Warte mal, kann ich die Vakuumröhre? Das ist eine kaputte. Alles klar, das heißt, ich benutze mal Ding. Wir haben hier ja eine. Und ich setze auf jeden Fall die hier rein, die wo funktioniert. It fits perfectly. Movietron. Looks like it's working. The instructions say, insert coupon for movie. Aha, alles klar, das ist doch schon mal interessant. Welcome to Quickie Pal. Can I help you? Hi, Dolores. Welcome back to Thimbleweed. Shame to hear about Chuck's death. He was a great man. Dude was charming and smart and full of integrity. Sure. Klar, auf jeden Fall. Still working at the Quickie Pal, huh? You know it, Delicious. I'm keeping it real here while I work on my inventions. You're an inventor? Well, not exactly. But once I figure out how to get what's in my head onto paper, I'll be just like your uncle. Right. Okay. See you, Leonard. Wir gehen jetzt Come back einfach, soon, Dolores. weil ich möchte jetzt was ganz anderes noch. Also wir müssen irgendwie versuchen, irgendeinen zu... Ah, da ist ein Pizzaboy. Vielleicht ist es das Secret jetzt. pizza meeting. You want a free pizza coupon? Ja klar, Wink, warum wink. nicht? What's the deal with the pizza coupon? You want a free pizza coupon? Wink, wink. Okay, but what do I get with it? A coupon? Okay, Do we know each other? Wait a second. You look familiar. Weren't we in freshman chem class together? What's your name? Lenore, Sandy, Ricky, Dolores. I know who you are. You're Dolores Edmond. You and your Uncle Chuck were working on mind control Warte, Ray der to verhaltet remove sich our wie... free will before he died. Guckt mal, wie er sich bewegt. Der verhält sich wie Stan. Mit den Händen wackeln, mit den Füßen klappern. Huh? Don't play dumb with me. I know you put bugs in our pillows. You'll never take me alive. Ah! Okay, alles klar. Wir nehmen die Pizzaflyer mit. Ich denke mal, das können wir bestimmt diesen dappischen Typi geben. So, das heißt, wir machen das jetzt als Schnellmöglichkeit. Das heißt, wir gehen jetzt wieder zurück zum Hotel. Machen wir das jetzt ganz schnell. Dann kann ich ihm ja das Coupörchen geben. Und dann müsste ich ja eigentlich rein theoretisch jetzt seinen Stand bekommen. Oder dass wir natürlich dann das Ding geben. So, erstens das Coupon geben. Geben wir mal. He doesn't want it. Starships in bottles, handmade. How do you make the starship so small? I use the same tools as jewelry and watch repairers do. They allow me to carefully place each photon torpedo. Can I borrow your jewelry tools? They're up in my room, but I can't even leave this table to get some dinner. How much do your starships cost? More than someone in your pay bracket can afford. But today we're doing a special deal. If you can answer me this one question, you will get a free starship in a bottle. Nein. Okay, dann legen wir doch los. What is the question I need to answer to get a free starship? Warning! You only have one chance to get this right. Which is the best science fiction show ever made? Kriegt der Sterne, Raumschiff Enterprise. Star Trek. Congratulations! Wow. You've won a replica of the Starship Isabella. Wow, sehr schön. Bye. You will not find better starships in a bottle than these. Wunderschön, dann haben wir doch mal was. Reden wir doch mit Canty. Hi. Anything I can interest you in? I'm selling comics, D&D manuals, and original Star Trek spec scripts. Und I also have a Drehbücher. rare and priceless hint guide to a forgotten text adventure called Colossal Dungeon Cave Quest 2. Okay. How much are the hint guides? The Colossal Dungeon Cave Quest 2 hint guide is priceless. Just sell your soul and I'll give one to you.
It even contains a secret word that will crash your computer due to a bug in the code not caught by the testers. Holy. Good testers are hard to find, but worth every penny. I've read all these comics. Okay. I have a level 7 wizard. Doug's a good D&D DM. Okay. Dungeons and Dragons. I love Star Trek. I want to live on the Enterprise. Okay. Alles klar. Can I trade you something for a hint guide? What do you have to trade? Ein Vollschlüssel, ein Stapel roter Heringe aus einem Adventure. A bunch of adventure game red herrings? Sorry, that's not worth trading for a Colossal Dungeon Cave Quest 2 hint guide. Schade. Bye. Gut, dann müssen wir versuchen, dass wir verschiedene Sachen jetzt bekommen. Dann reden wir mal mit ihm. Looks like Warte, Marvin's hier. cousin, Gary. Stiller I feel Spock. like this Spock cosplayer is ahead of our time. Schade, dass ich mit dem dann halt mit Ken Just Jones. like the ones in my old bedroom. I'm trying not to be convinced into buying. It's a character from the upcoming adventure Okay, game. das heißt, ich brauche irgendwie was, wo ich natürlich es tauschen Do you kann. need some cosplay advice? Oh, hi Dolores. Nein, das What wollte ich brings you jetzt back to nicht. Thimbleweed Ich Park? wollte Ihnen eigentlich den Check geben, dass er... I have a canceled check for you. It clearly says that you were paid by Uncle Chuck to read the will. That it does. My apologies. I'll go to the mansion right away. Alles klar, dann haben wir das soweit erledigt. Vermute ich mal, dass wir natürlich jetzt zum Menschen zurückgehen können. Und das mit natürlich Mobs-Geschwindigkeit. Und Menschen bitte. Gib Gas! Sonst schlafe ich noch ein. So, gehen wir mal rein. Und schauen mal, was jetzt I see we passiert. are all here now. Excellent. Before we can proceed with the reading of the will, Chuck Edmund has 3 stipulations. 1. Thimbleberry pie must be served to all present. 2. The reading of the will must take place in Chuck's opulent tomb. 3. Crack the encryption on this will. Let me see that. Oh, it's all ones and zeros. Dolores, you figure it out. It is all ones and zeros. Clearly, it's in binary. Uncle Chuck was being clever. Maybe too clever. Das ist doch schon mal sehr, sehr kurios. Entschlüsse Chucks Testament, besorge einen Thimbleberry-Kuchen. Gelang in Chucks Kopf, sammle 23 Meerstaubkörner. Okay, besorge den Schlüssel, das müssen wir natürlich auch noch machen. Okay, dann haben wir das jetzt soweit geklärt. Aber was hat eigentlich der alte Sack da hinten eigentlich zu suchen, ne? Das ist sehr merkwürdig. Okay. Da muss man auch bestimmt noch, betrachten wir mal die Röhre, die ist bestimmt kaputt. LFG 1982 tube in perfect condition. Alles klar, in bestem Zustand, dann ist das soweit wurscht, wenn wir mal ehrlich sind. Gut, das ist jetzt eine sehr gute Frage. So, vielleicht kommt hier jetzt der... Ach, da haben wir schon wieder einen Staubkorn, nehmen wir mal. Aha, jetzt sind die Vögel. Alles klar, ich habe eine Idee. Folgen wir mal dem Vogel. Bin ich mal gespannt. Okay, ich habe den Vogel verloren. Ich weiß nicht wohin. Oh, Thimbleberries. Nehmen wir doch mal ein paar. No way am I touching a thimbleberry bush without proper protective gloves. Okay, dann wissen wir ja, dass wir auf jeden Fall schon mal Handschuhe benötigen dafür. Okay. Das heißt, ich muss bestimmt zu diesem Thimbleberry. Weil, so, als erstes machen wir jetzt was ganz anderes. Ich laber jetzt viel darum, weil jetzt gerade viele Drähte sich in meinem, also verschiedene Zweige sich jetzt, was der Weg angeht, sich bilden im Kopf. Das heißt, ich glaube, ich gehe als erstes zu diesem Pack. Wo ist das? Dieses Tube-Dings da? Nein, dann ist es wieder falsch. Das heißt, wir gehen dann hier hin. Dass wir natürlich, wir bauen ja einen Kuchen. Das heißt, die hat hier einen Kuchen vorher hergestellt. Reden wir mal mit ihr. Mit Hi, Ricky. Dolores. Oh, let's go over to the counter where we can talk. Welcome to Ricky's Tube-tastic. How can I help you? So, wir bauen natürlich einen Kuchen. Ricky, you make such great thimbleberry pie. Can I get one? I'm sorry, hon. I'm out of the pie-making biz. Strictly tubes now. Oh no! I have a problem then. In order to hear my uncle's will read, I need one of your famous thimbleberry pies. Well, in honor of your Uncle Chuck, I'd make an exception.
But there just aren't any more thimbleberries left. Your uncle had them harvested to extinction. No more thimbleberries? It's sad, isn't it? The last thimbleberries were spotted out in the old forest. Not the forest. I always hated it in there. Yes, pretty spooky. No one goes there unless they have to. People have been lost in there for days. Days! And I heard some never make it out alive. It's true. I've heard those stories too. And then there's the old bear problem. Bären? Okay. So, first thing, you'll need some thimbleberry picking gloves. You know how those thorns can leave you breaking out in welts. I just happen to have an old pair I could loan you. Sehr gut. Dann haben wir schon mal Thanks. natürlich die Handschuhe dazu. Das ist doch schon mal sehr optimal. Gut, das heißt, wir müssen jetzt auf jeden Fall wieder zurück zum Wald. Gut, jetzt bin ich mal gespannt und hoffe, dass ich jetzt hier locker flockig durchlaufen kann, also reinkomme und dass wir jetzt von dann gehen. Oh, jetzt höre ich den Bär. Das gefällt mir nicht. So, gehen wir jetzt mal rechts. Ah, da sitze ich sogar. Gut, das haben wir schnell erledigt. Ich hoffe jetzt ohne Probleme. Einige Minuten geschäftiger Aktivität später kommt bestimmt der Bär. So, wir haben natürlich jetzt viele von denen. So, wir haben es geschafft. Schnell raus, rein. Wir haben es geschafft und das ganz gemütlich. Was für ein Glück. Gut, dann können wir vielleicht jetzt die Torte machen. So, mach jetzt Dalli. Ja. So, geben wir mal jetzt die Dinger ab. So, geben wir eher natürlich die Thimbleberries. Hi, Dolores. Oh, let's go over to the counter where we can talk. Here are the thimbleberries you need to make a pie. And also, your gloves. Won't be needing them now. Thank you. I'll go make it now. Won't be a jiffy. Bin ich jetzt mal gespannt, wie schnell. Die Töne. Here's your thimbleberry pie. Exactly how Chuck liked it. Thank you. Wunderbar, dann haben wir das soweit erledigt. Das ist doch schon mal wunderprächtig. Das heißt, eins ist hier wieder abgeschlossen. Besorge einen Thimblecon. Gelang in Chucks Ding. Entschlüsse Chucks Testament. Besorge den Schlüssel zur Kissenfabrik. Okay, wir wissen ja, wo natürlich dieses Ding ist. So, jetzt gucke ich nochmal da rein. Ach du Scheiße, das sind wirklich nur Einser. Und Nuller. Das ist... This is all in binary. Should be easy to write a program to convert it. Ah, ja. Da hat sich schon, Leute, da gab es schon mal sozusagen darauf jetzt die Antwort. Das heißt, ich muss an unserem C64 und ich denke mal dadurch, obwohl, warte. In der Bibliothek gibt es doch sowas, oder? Warte mal, irgendwo anders da. Gehen wir mal in sein Zimmer. Vielleicht ist da das Rätsels Lösung, um das zu lösen. So, gehen wir mal da rein. Schneller. So, irgendwo Oszilloskop. Benutzen wir das mal vielleicht. Warte mal. I don't have a reason to use Uncle Chuck's oscilloscope. Vielleicht doch. It doesn't work with that. Irgendwas muss ich jetzt da gucken, wie ich das regeln It's a box, könnte. but it's a defunct robot prototype. Dann vielleicht doch an meinem PC, am PC von Dolores, deswegen, auch wenn ich jetzt meinen gesagt habe, egal, aber ich meine Dolores PC vielleicht. So, da ist es nämlich. It's my handy ASCII chart. Never know when you'll need to decode binary messages, so I always practice, every day. I'll need more than a chart to decode this, like maybe a powerful Commodore 64, Graphics Basic, and Enhanced Basic. Unlock the full potential of your computer with over 100 additional English language commands. Warte mal, wir nehmen das mal. Now beginning programmers can create complex graphics, animation, and music without being a machine language programming expert. I don't want to do that. It would make it look... It's my state-of-the-art Commodore 64. With dual 1541 floppy drives and a blaze... The Printron 3000 was Uncle Chuck's final invention before... It doesn't work with that. Kann ich nicht so benutzen. Irgendwie muss ich das nochmal so... This is all in binary.
Should be easy to write a program to convert it to ASCII, so I can read the will. Warte, nochmal, bitte. Nochmal. This is all in binary. Should be easy to write a program to convert it to ASCII, so I can read the will. So, dann benutzen wir einfach mal jetzt den PC vielleicht. It's my state-of-the-art Commodore 64 with dual 1541 floppy drives. It's my state-of-the-art Commodore 64 with my Commodore 64 is now supercharged with graphics basic. Alles klar, dann benutze es mal. It's my state-of-the-art Commodore 64 with Nein, ich dual kann es irgendwie nicht 1541 benutzen. floppy drives and a blazingly fast 1200 baud modem. It's working. Whoever created Graphics Basic has a brilliant career ahead of them. Jetzt bin ich mal gespannt. Einige kurze 15 Minuten des Codierens und Dekodierens später. Okay. Jetzt sind wir natürlich, denke ich mal, auch nicht schlauer davon geworden, glaube ich mal. I'm sure I converted the binary properly. Now it's all in hex. It must be encoded. I need to find the key to decode it. Maybe if I could remember Uncle Chuck's lucky number. He used it to win the lottery a few years back. Ah, okay. So, Gelange, kein Krieg, Onkel. Entschlüsse Chucks Testament, das müssen wir natürlich auch noch erledigen. Oh, das ist, wenn wir mal ehrlich sind, ist es schon nicht schlecht, Herr Spech. Dieses Rätsel, muss man sagen. So, es ist natürlich, warte. Ich habe hier natürlich, irgendwo habe ich das hier abgetragen. 1183. Wieso klingt diese Zahl in meinem Kopf? 1138. 1138. So, gucken wir mal. I'm sure I convert. Jetzt bin ich mal gespannt. Wenn ich jetzt da anrufe, aber das bezweifle ich, dass das das Rätsels Lösung ist. So. This is Uncle Chuck's das wird jetzt auch nicht 3000 funktionieren. library filing lookup system. It uses the Spewy decimal system. So, 1138. Nein, das funktioniert natürlich nicht so. Also es ist schon, wenn wir mal ehrlich sind, schon sehr, sehr merkwürdig, wenn wir mal ehrlich sind. Oh, das ist wirklich sehr, sehr merkwürdig. Das ist wirklich merkwürdig. Das heißt, vielleicht muss ich irgendwas mit Hex jetzt suchen, ne? Ein Programm, wo Hex hat. Vielleicht ist es wirklich so, dass ich irgendwas mit Hex jetzt finden muss. Aber sicher, ja, vielleicht. Aber sicher bin ich mir gerade nicht. So, Leute, ich bedanke mich vielmals fürs Einschalten. Natürlich von Thimbleweed Park. Wir sehen uns morgen wieder. Euer gut gelaunter Moderator Dewy sagt Tschüssi, aha, Kowski.